Musik Sonne satt bringt uns der Freitagmorgen, bevor gegen Mittag die ersten Wolken aufziehen. Und die bringen nicht nur Wind, sondern auch vereinzelte Regentropfen mit. Bis in den Abend bleibt es unbeständig. Nichtsdestotrotz wird es mit 29 Grad Maximaltemperatur sommerlich warm. Da bleibt auch eine laue Juni-Nacht mit Werten um die 19 Grad nicht aus. Sonne, Wolken und Wind begleiten uns schließlich ins Wochenende. Und auch mit Niederschlägen muss vor allem am Sonntag gebietsweise gerechnet werden. Dazu wird es merklich kühler, bis das Thermometer am Montag bei nur mehr 21 Grad seinen vorläufigen Tiefpunkt erreicht. Dafür wird es zum Start in die neue Woche nach einem nassen Vormittag wieder trockener.